Hallöchen, ich bin's, die Alice. Ein Vögelchen hat mir gezwitschert, dass du heute Geburtstag hast. Somit möchte ich dir alles Gute zu deinem Geburtstag wünschen. Viel Gesundheit, viel Geld und viel Glück. Und nicht, dass ich es bei nur Worten bleiben lassen möchte. Ich spiel dir auch noch ein kleines Happy Birthday-Ständchen. Es ist nichts Aufwendiges, es ist nicht vieles, aber immer noch besser als nichts. Das war's auch schon und ich wünsche dir noch einen schönen Tag. Bye, bye! Bis zum nächsten Mal.